Servus. Servus. Heint beim Mensch ärgere dich nicht. In der Billigversion „Nur keine Aufregung“ und bloß mit drei Manschgala. So schaut's aus. Ich bin wie gewohnt wieder Spieler Blau. Ich bin Spieler Grün. Wie fangen wir überhaupt an? Darf jeder dreimal würfeln? Heint bei die Gscheckerten aus der großen Spielesammlung. Bis zu 300 Spiele. Unglaublich. Es ist echt unglaublich. Ja, dann fangen wir gleich mal an. Ja, ich würd sagen, dass du die ersten dreimal würfeln. Okay. Sehr schön, das gefällt mir. Ei, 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 ei. Ja, der wird ja nochmal, oder? Ich mein schon, ja. Oh, oh. Haben wir noch. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ja, du darfst nochmal, gell? Ja. Ei, da langt der einer. Ah, jetzt hab ich en Einser. Ja, war schon knapp. Ja, mit Spieler Blau wird das nix, glaub ich. Ah. Ja, wart noch, ich komm schon noch. Dann schmeiß ich dich ab und da komm ich raus. Drei. Ja, aber jetzt pass auf. Da rennt er mir davon. Ah, jetzt hol er aber. Ah, oder muss ich mit dem gleich gehen? Ah, vom Start weg muss ich, glaub schon, weiß ich nicht, wenn du en Sechser hast, musst du wieder raus, glaub ich. Das kann ich jetzt gar nicht so beantworten. Aber ich glaub, wenn einer drin ist, ich, keine Ahnung, ob man am Start stehen bleiben darf, wenn nur einer daheim ist. Ich geh mit dem einfach mal raus. Vier. Haben die Sterne denn auch irgendwas zu bedeuten? Nein, ich weiß von keine Sterne. Ich weiß von nicht. Ja, nicht. Okay, wieder was en Einser. Ja, bei 300 Spielen, da hat vielleicht sogar der Stern was zu bedeuten. Kann gut möglich sein. Bei der schier unglaublichen Menge. Jetzt zieht er aber ganz schön an. Oh. Könnt aber auch langsam en zweiten Trasten brauchen. Ah, jetzt komm ich aber schon langsam zu dir um, ey, und da wird's gefährlich. Ja, das gefreut mich. Oh. Wart nur, du musst auch noch bei mir vorbei. Ja. Ich frag mich ja, wer die bessere Position von uns zwei hat. Ja, gute Frage. Das wird noch, eins, zwei, drei, vier, das wird noch richtig spannend werden. Aber sowas von spannend. Okay. Aber jetzt muss er vorbei an mir, Spieler Blau. Oh, ey, jetzt komm ich jetzt komm ich mit dem letzten raus. Okay. Fünfe. Ja, weil wir gesagt haben, ich muss fahren, ne? Ja, jetzt glaub ich nimmer, wenn du noch keiner mehr daheim hast. Jetzt kann ja keiner mehr raus. Ja, ja, eben. Ich lass meinen jetzt erstmal da stehen. Oder soll ich gehen? Ich geh. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ich geh. Der traut sich nicht vorbei bei mir. Naja, das Problem ist, dass ich die nicht dann, ja, mach ich mal. Oh, ich glaub, das war klug, dass du nicht vorbeigegangen bist. Oh, jetzt wird's gefährlich. Jetzt hat's ihm gefallen. Eins. Aber nein, dann muss ich ja Angst, dass ich en Sechser würfel. Oh ja. Ja, war nicht der Fall gewesen. Jetzt komm ich aber mit großen Schritten. Ja, mit dem kannst du auch noch eins geben, bevor du bei mir vorbei machst. Ja, das tue ich jetzt. Ich steh jetzt halt mal richtig. Guck mal, da sammelt sich eine ganze Armee da und man traut sich gar nicht. Ich formier es zum Angriff. Ja, aber der eine Grüne ist schon weit. Ah, komm. Schon wieder. Und jetzt hau ich en Sechser rein, ja. Ja, dann. Tschüss, Blau. Der Spieler Grün, das ist ein Der hat's drauf. Ja, schon, ich trau mich vor dich hinstellen. Ja, wart noch. Ich hab voll Einser. Oh, oh. Und tschüss. Aber die Frage ist, wenn ich wieder en Sechser würfel, nein, du kriegst geht der zweite heim. Kriegst nicht. Hast du eine Ahnung? Ja, schon. War taktisch nicht klug von Spieler Blau. Der Fight. Ey, und dann will er bescheißen. Ah, okay. Hab ich ihn noch erwischt. Aber drei war nicht schlecht, gell? Ja. Ja, fangen wir mit dem Stück weiter. vier. Ah, is doch scheiße, jetzt muss ich da weiter. Ja, eins, zwei, drei, vier. Jetzt werd ich dann Zweiter daher, aber schick ich alle drei wieder weg. Oh, wo is denn der gestanden? Da oder da? Ich glaub, da mittig, ja. Aber ich hab den Zweiter dahergehauen. Ah, ja. Aber ich darf jetzt wieder dreimal würfeln. Wenn wir mal ein gutes Skript hätten. Hä? Ich denk schon, dass da kann man trusten. Ich denk auch. Eigentlich war's gemein, dass ich ihn geschmissen hab. Hilft dir nix. Oh, bei mir geht es bloß langsam vorwärts. Tja, schaut's euch an. Und jetzt geht's rund. Und ein Fünfer. Eins, zwei, drei, vier. Vier. Na! Der war schon fast im Ziel. Jetzt kommen's wieder, meine Krieger. Ah, mein Roller kommt wieder raus. Und gleich nochmal. Der beim Sechser nochmal. Da is man noch hin. Ja, kann man mitnehmen, ein Stückchen. Okay, so komm ich da nicht hinterher. Du hast mir meinen geschmissen, der hat bloß noch ein paar Züge gebraucht, dann war der daheim. Da, ich glaub, dass der Würfel einen Draht hat. Ich glaub's ja nicht. Also, um das noch zu erzählen, den Würfel hat Spieler Grün mitgebracht und da hat er auch unbedingt drauf beharrt, dass wir auch mit dem spielen. Gar nicht wahr. Der wieder. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jetzt hat er sich schön vor mir hingestellt. Schon. Jetzt passt's auch. Ah, okay. Heit nur ich auch mal Sechser. Und wird nix. Oh, wird das nix. Wird nix. Wird nix, wird nix. Da, da. Also ich hab mit dem Würfel nix gemacht. Dreier. Ja, jetzt hast du den Sechser. Ja, genau. Und jetzt kommst du gleich wahrscheinlich. Hat er gleich noch einen. Jetzt haut er die Sechser aber auch rein. Jetzt geht's rund. Hey. Was mach ich da jetzt? Was mach ich mit dem? Was hast du mit dem Würfel gemacht? Das ist die Frage. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ja. Manchmal läuft's anders. Ja, alles klar. Hey, der gefällt mir irgendwas. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Oh, das ist schon, der hat schon alle Seiten. Schon? Ja, ich hab's mir auch gedacht. Jetzt ist vorbei. Jetzt komm ich mit dem, aber, ja, oder? Schade, dass ich keinen mehr daheim hab. Siehst, von wegen überlegen, wo man taktisch spielt. Oh, bei mir geht's ja gar nicht mehr vorwärts. Hey, er wollte ja zu mir sagen, ich hätt den Würfel irgendwie gezwingt oder was der Teufel was. Wir hauen den nächsten Sechser raus. Da hast du ja, nix geht vorwärts. Und schmeißen kann ich auch nicht. Das wird nur, ich schmeiß die jetzt dann schon. Ich geh so vorwärts. Oh, das wird nix, das wird nix. Oh, das war keine Absicht. Wo stand denn da, ne? Sechser. Oder? Ja, doch, glaub schon. Okay. Nein, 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 nein. Jetzt hab ich mal die Sechser. Na, okay. Oder auch nicht. Das gibt's gar nicht mehr. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs und da ist er daheim. Bringen wir gleich Safety rein. No, nein. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Hey! Du weißt schon, was das heißt. Dass ich nicht lach, du bescheißener Hund. Hilft dir nix, hilft dir nix. Ja, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ja, wieder froh. Ah ja, das ist genau Würfel. Irgendwas stimmt mit dem Würfel nicht, ich glaub's auch. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, nein. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, fünf. Komm, und den nächsten, nein, ich komm gar nicht mehr dran wahrscheinlich. Da, schau. So geht's jetzt, muss ich aber ab. Ja, Kruzifix. So wird das gemacht. Na, warte noch. Ah! Das war a Fehler. Jetzt tät ich mir en Einser wünschen. Der war schon da. Wir sind ja da net bei Wünsch dir was. Oh. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Klare Regel. Jetzt, wenn er wieder en Sechser gehabt hätt, dann hätt ich echt das Mal, dann hätt ich en anderen Würfel geholt. Zwei, okay. En Vierer. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt gibt's mir noch mal e passende Zahl. Sechs. Eins. Ja, na, wenigstens. Ich hoff, dass ich noch davon komm. Na, das trau ich net zu. Safety, Safety. Ah. Scheiße, jetzt muss ich da aus. Scheiß Sechser immer. Ich muss. Ah, was soll ich denn jetzt tun? Schön. Ja, ich muss weiter. Außerdem ist da der Stern, von dem wir noch nicht wissen, was der so tut. Drei, ja, verfolgen wir ihn halt einmal. Ah, Gott sei Dank bin ich weg. Ah, ich bin schon dicht auf die Fersen. Der und seine Sechser. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Jetzt kann ich am davon zischen, hoff ich. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ja, das muss man nachher mal erklären, wenn du die Sechser machst. Eins, zwei, drei. Ja. Ich glaub, das wollen viele wissen. Ich glaub's ja. Fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Na schau, jetzt kannst aber du auch relativ gut sicher heimgehen. Ah, Wona. Ich hab bloß noch einen. Muss einen anderen umbringen. Ja, ja. Jetzt wird's bei dir gleich rund gehen. Ja, ich glaub's ja net. Eins, zwei, drei. Ich wart auf den, Alter, den erwisch ich da noch. Das weiß ich schon, dass du den da hinten stehen lässt. An Einser. So soll ich jemals ankommen. Wahrscheinlich holst du den sogar noch ein. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das ist schon mal so. Vier. Eins, zwei, drei. Mistgabel. Jetzt muss ich den auch noch wegfahren da. Jetzt muss ich schnell ab. Ah, für Team Grün läuft's einfach net. Fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Schnell weg. Jetzt pass auf. Den schnapp ich mir. Ei, ei, den muss ich mir schnappen. Oh. Ah, er zeigt mir ganz schön davon. Eins, zwei, drei, vier. Unsere Sechser waren jetzt schon echt nicht verkehrt. Eins, zwei, drei, vier. Ja, da bleibt er noch extra stehen mit dem. Ja, jetzt hab ich mir jetzt auch gedacht, mit dem muss ich nimmer. Leute, ich muss Risiko spielen. Ich muss den Blauen erwischen, sonst hab ich eh verloren. Ja, das ist einmal Nervenkitzel. Eins, zwei, drei, vier, fünf. So, der Grüne, der weiß schon, warum er stehen geblieben ist. Drei. Oh, bitte. Eins, zwei, drei, vier. Ein Vierer oder ein Sechser oder Einser oder Dreier. Ein Zweier. Scheiße. Optimal. Ich kann zwei nicht, doch, ich kann zwei fahren. Ich muss so fahren. Ah, nee. Optimal, den hol ich mir jetzt, den hol ich mir jetzt. Da schon rückt man langsam auf die Pelle. Kannst du da auch weiterfahren, wenn du willst, mit einem? Schon, aber ich weiß nicht, an welchen. Ja, das ist die Frage. Ich fahr den weiter. Ja, ich glaub, das war schon eine weise Entscheidung. Ja, alles über den Haufen. So was mein ich. Ja, der stand da und ich steh jetzt genau da. Der nächste Einser, der haut den aus dem Spiel. Ach so, war das jetzt ein Einser, was? Ja. Was, kommt bei mir auch ein Einser. Ja, Kruzifix! Eins, zwei, drei, vier. Und so ist vorbei. Ja, Team Blau hat scheißerhaft gewonnen. Ja. Aber ich muss sagen, ich hab auch keine Chance gehabt, wenn der immer die Sechser raushaut. Durch die Würfel, von daher Top-Spielesammlung, sagt Spieler Blau. Wir sehen uns wieder. Nächstes Mal nehme ich meine Spielesammlung mit. Ich nehm dich aufs Wort. Also, Servus.